Merci, Herr Präsident, die Damen und die Herren. Wenn man ein neues Gesetz an enger so wichtiger Materie, da stelle ich mich einfach mal froh, wie sollte so ein Studienbeihilfegesetz idealerweise aussehen? Wir haben ja ein neues Gesetz, wir können also innovieren. Was wären Ziele von einem guten neuen Gesetz, das den Zeit genug gehabt hat, für es auszuschaffen? Ziel müsste erstens, dass alle Lützeburger Anwohner, die studieren will, studieren kann, heisst die nötig intellektuell Voraussetzungen dafür bringt, studieren kann, was er will, wo er will, und das zweitens unabhängig von seinen Eltern, was seine Eltern wollen, was seine Eltern können, wie seine Eltern sind, wie seine Eltern schaffen, was seine Eltern verdienen. Denn Herr Adam hat ganz recht. Idealerweise müssen sollen Eltern hier Kinder unterstützen. Ja, sie haben auch Pflicht, ihren Kindern zu helfen, juristisch. Mais en attendant, was möchte dann das Kind? Dem sind Eltern so, man mir haben dich da nicht primär mehr gelost, für das du, studierst zu, sowieso. Was möchte das? Für den Prozess gegen die Eltern. Und en attendant, kann studieren, ja oder nein? Nein, es kann nicht studieren. Und zumindest an so einem Feld müsst so Leute können direkt an ad hoc geholfen gehen, unabhängig von einem Rekurs gegen die Eltern. Und idealerweise gibt für Eise so ein Gesetz drittens bedeuten, dass man Sozialtransferen über Grenzen weg verschwonnen doen, weil die Leute, die Grenzgänger kann an ihre Länder, Deutschland, Frankreich, Belgien, dazu dann Grenzgänger, auch mehr oder gut, man eine gute Studie beihilfen, von denen sie profitieren können, und das unabhängig davon, ob von ihren älteren Delen zu Lützeburg schafft oder nicht. Denn alles System Bildchen wäre bestimmt nicht ideal, mir wäre und sich ein gutes System, am nächsten Kehr gouf, ein gut und eigentlich ganz schön Reisidee von Unabhängigkeit vom jungen Mensch durch eine falsch interpretierte EU-Regel futtige mehr. Das muss einfach klipp erklären so. Europa hat eis das schöne Rechtsgesetz futtige mehr. Fakt ist, mir Madame Losch hätte das einfach vor. Fakt ist, dass die EU an Hochschulsachen keinerlei Kompetenz hat. Fakt ist auch, dass es gibt durchgehen, dass man die Studie beihilfen, eine Kommunalaufgabe geben, da könnten sie gar nicht mehr in den Reis kommen. Fakt ist auch, dass ich, wie den Herr Adam so, dass wir bedauerlich, dass der Student von Aarhus, der Nobelwahl geht, kann einen Mobilitätsbuch kriegen, an dem von Weißwampisch nicht, dass wir unglücklich, meist nicht, dass das unglücklich, das Skandal ist. Wie man heute den Hering hatte mit Studenten, hört jeder reden. Erlaubt das, dass den Herr Adam eine Frage stellt? Ja, wenn ich 3 Minuten kriege, die nicht dazu, das ist kein Problem. Selbstverständlich, ja, überraschend. Selbstverständlich. Herr Reding, fand das dann noch skandalös, dass der Student von Aarhus von Montpellier geht, kein Buchs kriegt? Oder also ist das mir egal, wie wenn die von Weißwampisch ist? Die kriegt nicht, weil Aarhus selber Belgien und Montpellier Frankreich. Ja, dann wollen. So, da machen dann zu den Kampfstorien, die wir hier erzählt haben, die wir Studenten ungeheuert haben. Wie wir Studenten ungeheuert haben, noch viel von den Kollegen erzählt, ja, wie ich studieren gegangen sind, wo sind ich gegangen, was kriege ich als Buchs, was tun ich, bis zu schaffen gehen, und so weiter, und so weiter. Und Studenten werden mit Recht ein bisschen aggressiert, weil sie so, mir haut das alles an, ich hau das alles mit dir, und so weiter. Aber ich komme trotzdem drauf zurück. Wie wäre es dann früher? Demals konnte ich als Erbichter Kant mit einer Prämie vom ersten nach der Lycée auf eine Uni gehen, und zwar nicht egal, was fangen wir die besten Droits-Uni von Frankreich. Ich kriege ein Stück Prä, mit Zinsen, ich kriege ein Stück Prä ohne Zinsen, ich kriege ein Stück Buchs. Mein Prä konnte ich locker remboursieren, wie ich fertig war. Das war Chancengleichheit au départ, und das ist die Chancengleichheit, die wir heute mit diesem Gesetz nicht mehr garantieren. Für mich als ein Studiebeihilfegesetz, was der Tote nicht erlaubt, nämlich dass ein Erbichter Kant unabhängig von der finanziellen und auch der moralischen Erstellung von seinen Eltern kann studieren auf einer Top-Universität inakzeptabel, allerdings dürfen wir so ein Gesetz niemals stimmen. Das Gesetz hat also an seiner Gesamtheit nicht gut, und das auch an seinen Detailen nicht gut. Wo ja schon Mobilität geschwert, eine andere Sache zum Beispiel den Element de la Familie. Das ist einfach Quatsch. Das ist einfach Quatsch zu gucken, wie viel kann er von einer Familie studieren. Da muss ich gucken, wie viel kann er hört die Familie. Aber wenn das ein schon fertig ist mit den Studien, der Zweit aufhängt, oder der Zweit fertig ist, der Dritt dann hinkommt, dann muss ich doch erkannt werden, dass die Familie über Gebühr an außergewöhnlich
viel erfahren muss machen. An dem muss ich können Rechnung tun. Auch die Limitation vom Prä haben ich aus den 4 genannten Ursachen nicht richtig. Sozialkomponent det man leet, dats de Kontre vun enger Simplifikation administrativ, et das schwéierfälleg, et das kompliceéiert, et bedeit, dat Apparat muss opgebaut, die den Skeergiw als Usin a Gas durchstellen. Studenten, die von ihren Eltern die bei Bayern net kree kommen an Davidskichen, das ist unwahrscheinlich Opwand, es soll den einfach so machen, wie Madame Hansan hier im Exzellenten, ich gebe schon bei so Rapport vorgeschlagen hat. Da komme ich zum. Da kommt schon mein Lieblingsthema, das sind Droit d'inscription. Du gesagt, das Gesetz für, wir hatten schon jetzt an der Kommission, wir sind dann für die Plenum, für die Öffentlichkeit. Da wird 4 gesehen 3.700 € Maximum, mit 50% Burs, 50% Prä. Wir haben als ADR ein Amendement rausgebracht, wo wir gesagt haben, wir hätten gerne zumindest wat iwwer de Montant rausgeht Prä, fir dat Leiit können ab Uni studieren, die méi daier sie wie 3.700 €. England ass ha schon ugeklongen. Wir kommen nennen einfach wo ganz konkret Chiffren. An England ass die Moyen Erschreibegebühr op eng Uni op eng Normaluni, Schweiz net vu Medizin an so 11.000 € Joer. An enger Schoul weder École Hotelier de Lausanne ass jährlich Erschreibegebühr 45.000 €. Das ist einfach Fakt, an so eine Fakte müssen wir können Rechnung tun. Weil den Amendement gouf niedergestimmt, genau wie die Amendmente von den Kollegen von den Linken und die Amendmente von der CSV. Ich repräsentiere mein Amendement, Eisenamendement von der RDR nicht. Weil wir so, wir wollen die Simulacre der Demokratie, also die Debat Demokratik nicht mitmachen. Da sieht man Bulldozer an der Kommission drüber gefahren, da gibt doch hier am Plenum an Bulldozer drüber fahren. Das war nicht ganz oft an der Kommission nicht festgestellt. Pardon? Wo? Den Herr Minister. Herr Minister, ja, Herr Minister, die wird mich etwas froh. Dass man in Erinnerung kommt, dass ihr nicht ganz oft an der Kommission dabei wart. Aber Kommission, wir können noch darüber gerne schwätzen. Ne? Weil Kommissionen festgelöst gehen, in der selber und der vier drunten, ob mit das eng Auer. Wo wir 2 Uhr zum Beispiel Agrikulturkommission haben, dann ist es für eine Partei, die 3 Deputierten hat, relativ schwierig, auf 2 Plätze gleichzeitig zu sehen, Herr Maisch. Nichtsdestotrotz tun ich aber, die habe ich intensiv verfolgt, an der dort Kommissionssitzung habe ich schon ein Amendement proposiert. Gut, Herr Maisch, was wollen wir? Wollen wir Exzellenz Heierbland? Oder wollen wir lamentieren, dass wir nachhaltig nicht fertig bringen, für qualifiziert Leute auszubilden, für Posten zu besetzen? Wollen wir 4 lamentieren, dass 10.000 Arbeitsplätze geschafft haben, um hier am Land nicht die richtige Leute für zu besetzen? Das ist froh. Es gibt eine Inadäquation zwischen Offer und Demand Arbeitsmarkt. Und da kommt notamment helfen, dass wir Studenten helfen, die bestmöglich Unien zu machen. Nicht irgendeine Uni, wo in etwas studieren. Nein, die Uni, wo in so eine gute Ausbildung kriegt, dass ihr noch einen Platz effektiv angeboten kriegt. Und da habe ich ein ganz einfaches Beispiel, das kann allem Schnurbriefe, wir haben auf der Grenze, 1 Stunde am Auto, zu Koblenz, Fallender bei Koblenz, eine Schule, die heißt Wissenschaftliche Hochschule für Unternehmensführung, Otto Beisheim-Schule, die kostet 12.000 € Abschreibegebühr pro Jahr, die gehört zu den Top 5 Universitäten von der Welt- und Betriebswirtschaft. De Loyer für ein Studio kostet 300-400 €, das kann all Menschen sich leisten. Für was empêchieren wir das Leute, die wollen, erkennen, ob so einer Uni ungeholt gehen, die Abschreibegebühren vom Lützburger Staat können kriegen, Herr Maisch. Herr, entschuldigt, Kollege im Parlament. Voilà. Du dir selber zur Ordnung gerufen. Merci. Zumindest so etwas über Prä zu finanzieren, müsste auch möglich sein. Beim Bref, das heutige Gesetz als am Eisenherrn erklären, Rückschritt, das inakzeptabel, es wird 4 mit unnötigen Transferen jeweils Grenzen weg. Es garantiert keine Unabhängigkeit von jungen Erwachsenen, die studieren wollen, von ihren Eltern. Es garantiert nicht, dass die studieren kann, will, das auch darf, auch wenn seine Eltern das nicht können oder wollen finanzieren. Die Liberté de choix, wie den Herr Berger sie durchgestaltet wird, die heute losgeht, als eine Liberté de choix dans la Mediocrité, an der Mittelmäßigkeit, aber bestimmt nicht eine Liberté de choix von der Exzellenz. Und dass die Regierung das nicht will, sehen wir auch, dass das Leistungsprinzip an diesem Gesetz total fehlt. Es geht schon nicht nur darum, dass Leute Regelstudienzeiten anhalten, aber auch was für Resultate das erzielen.
Bon bref, ich gelewe viel zu viel u Chancegleichheit, a Möglichkeit vom sozialen Abstieg von erbichter Kanner, wie irgend Sinn oder wer, für diesen Text können zuzustimmen. Aber für am Schuljargon zu bleiben, Gambia nur sitzen.